Guten Tag von Friedrich Nietzsche Die Sonne sinkt Nicht lange durstest du noch, verbranntes Erz. Der Heißung ist in der Luft, aus unbekannten Mündern bläst mich an. Die große Kühle kommt. Meine Sonne stand heiß über mir im Mittag. Seid mir gegrüßt, dass ihr kommt, Ihr plössischen Winde, Ihr kühlen Geister des Nachmittags. Die Luft geht fremd und rein. Schild nicht mit schiefem Verführerblick die Nacht mich an. Bleib stark, mein taffres Herz. Frag nicht, warum.